Also, Update zum Weihnachtsgewinnspiel, was wir gemacht haben, weil es gibt einen Gewinner. Und dieser Gewinner soll auch belohnt werden, weil er echt einen guten Job gemacht hat. Was witzig ist, was ich nicht wusste, ist, das ist eigentlich der Abonnent allererster Zeit. Also einer der ersten Jungs, so, die uns abonniert haben. Und der hat sich bei mir gemeldet und es ging darum, dass er einen neueren Boxster hat und der wünscht sich tatsächlich ein Fahrwerk. Und da habe ich gesagt, so okay, können wir machen. Habe ich mir nie so vorgestellt, ehrlich gesagt, weil das Boxer-Fahrwerk kostet natürlich Riesenschlappe mehr als ein Fahrwerk für einen klassischen Porsche, sage ich mal. Und dann haben wir so ein bisschen drüber diskutiert, rauf und runter. Und jetzt ist eine gewisse Zeit vergangen, weil ich mir auch nicht so ganz sicher war, weil das auch ein bisschen so out of my range ist. Die hat man ein Fahrwerk vorgeschlagen und da habe ich gesagt, so okay, auch interessant, könnte auch cool sein für uns sowas zu machen. Und bin da lange mit schwanger gegangen und hat nicht funktioniert, sage ich jetzt mal so. Ich habe mich mit den Typen erkundigt und so, fand das alles nicht so griffig für uns. Und jetzt haben wir uns entschieden, aufgrund der einfach aus dem Grund, dass ich sage, ey Diggi, wir bauen so ein fettes Fahrwerk da rein in deinen geilen Boxster, der auch echt performant ist, da gibt es nichts gegen zu sagen, aber ist so ein bisschen too much und das Investment ist eigentlich für den Hintern. So, weil das Fahrwerk, was ich hier einbaue, sozusagen kannst du nicht hier fahren, also auf Landstraße auf jeden Fall nicht. Und dann haben wir darüber diskutiert, so wie könnte das sein und so weiter und so fort. Ich so, ja, lass uns mal eben überlegen, worauf hast du denn sonst Bock? Und dann kam mir auf die Idee, oder er kam auf die Idee, der René, sagte, ey, ganz ehrlich, ich wollte schon immer so eine GT4-Stoßstange vorne haben. Ich so, okay, so geht auch. So, warum machen wir das nicht? Ja, so lass uns das doch machen. Alles klar. Und jetzt haben wir gesagt, so, jetzt ist der Deal wie folgt, weil seine Sommerreifen sowieso in der Fritte sind und der wollte sich noch, der hat zu Hause noch von Tecard die Federn drin oder die Federn zu Hause und wollte dann quasi das alles irgendwann mal umbauen. Habe ich ihm einen Vorschlag gemacht, pass auf, wir machen das so, du gibst mir die Teile, ich besorge dir die Reifen, die musst du mir bezahlen, ich montiere die drauf. Auf meinen Kosten. Und wir machen das bei der Stoßstange so, dass du die Stoßstange bezahlst und ich baue die drauf, ich lackiere die und wir bauen das alles so zusammen, damit es auch den Touch hat, den ich gerne hätte und der auch gerne hat. Der Mann ist Maschinenbauingenieur und ist echt fucking pickelig, sag ich mal, und picky, was so Sachen angeht. Und der meint so, mich stört das. Und diese ganzen Nachbaustoßstangen sind zwar so, dass alle Bauteile dabei sind, aber zum Beispiel, wenn du diese Luftführungskästen, dieser S-Element vorne von so einer GT4-Stoßstange, ja, eigentlich ist das ein Gitter oben drauf und du guckst eigentlich auf den Stoßstangenhalter. Und dann haben wir gesagt, so, ey, da habe ich keinen Bock drauf, das ist eigentlich nicht Sinn und Zweck meiner Übung, mache ich nicht, habe ich auch keine Lust zu, er auch nicht. Und wir werden jetzt Folgendes machen, wir werden diesen Kit kaufen und wir werden uns dazu noch Porsche-Teile bestellen, um das eigentlich 1:1 Replikat rauszumachen, damit es eigentlich nicht auffällt, dass das vielleicht die Stoßstange dann Nachbau ist oder so weiter und so fort. Und so sind wir uns einig geworden und es wird eigentlich in den nächsten Wochen umgesetzt und ich freue mich total drüber. Wir werden euch aber abholen. Wir gucken, dass wir das auch videotechnisch dann zusammenstellen und auch mal Probe fahren und während des Umbaus so ein bisschen dokumentieren und so weiter und so fort, dass das eigentlich eine geile Nummer wird. Weil der hat sich das verdient, der hat fleißig unsere Videos geguckt und hat das Rätsel gelöst. Und wir machen dieses Jahr auch nochmal ein Gewinnspiel und das könnt ihr genauso. Ihr müsst nur Folgendes machen. Gut aufpassen, gut gucken und gut abonnieren. Und Abo da lassen. Das wäre ganz wichtig. Dass immer noch weiter unsere Community wächst und darauf habe ich richtig Bock, Leute, ehrlich. Weil es macht so viel Spaß, also man merkt es tut sich was und es wird größer. Und die Leute haben also auch Bock auf den Scheiß, den ich so mache. Und es steht Interesse und ich möchte das gerne weiter fortführen, aber auch mit euch. Das ist das Auto, unser Adventskalender-Gewinner. Also lange gebärt und dann doch schon was dabei rumgekommen. Folgendes Thema war das. Wir haben uns darauf geeinigt. Also wir haben der hatte schon vorher, weil er auch so ein Maschinenbaufreak ist, aber ein freundlicher Maschinenbaufreak. Schon mal, er hat sich ein paar Federn besorgt für das Auto, dann haben wir den ein bisschen flacher gelegt. Dann haben wir den Reifen aufgezogen und dann haben wir auf die Stoßstangenteile gewartet, die dann gekommen sind. Und was wir gemacht haben, ist, wir haben die ganze Front vorne und unten wegrasiert.
und haben dann gesagt, okay, wir bauen dir ein Stoßstangen-Kit an, passen das an, lackieren das. Was dabei entstanden ist, eigentlich so, dass diese Stoßstangen-Kits sind eigentlich so gemacht, dass sie aus meiner Sicht oder vielleicht aus unserer Sicht, ich weiß nicht zu Ende gebaut sind. Weil du kannst, wenn du reinguckst, hier vorne, dieses Bauteil ist eigentlich gar nicht da, du guckst quasi auf den Querträger drauf. Und das wollten wir vermeiden. Also wir haben dann so eine Mischung gemacht zwischen den Zubehörteil und das, was dazu dabei war, und Originalteile vom Porsche, um das so original und unauffällig wie möglich zu machen. So, ich finde, also die Optik ist schon mal Hardcore, also die sieht auf jeden Fall schon mal echt brachial aus. Das haben wir schon mal geschafft. Der René war auch zwischenzeitlich hier und der hat sich auch schon mit dem Thema beschäftigt. Was wir aber nicht auf dem Schirm hatten, war, wenn wir dieses Bauteil hier oben, das ist so ein S-Luftführungselement, wenn wir den einbauen wollen, kollidieren oder matchen die originalen Klimaleitungen, die oben und rum laufen, und die GT4-Leitungen laufen unten rum. Daher mussten wir noch andere Leitungen besorgen für die Klimaanlage evakuieren, alles umbauen, zusammenstecken und dann nochmal einmal vormontieren. Also das ist jetzt so, das ist noch nicht original, aber wir haben es schon mal so vormontiert, um zu checken, so wie sieht das aus, wie passt das dann, Farbenmatch, Passgenauigkeit und so. Und also für jeden, der so eine Stoßstange umbauen möchte, vor allen Dingen gibt ja, schmeiß mal in Google rein, da kommen so ein paar Typen und ich will mal behaupten, die sind alle gleich. Bin ich semi-happy mit der Qualität dieses Baugedöns. So, sage ich jetzt mal. An diversen Stellen. Wenn einer mal wissen will, wieso, weshalb, warum, kann er sich gerne in die Kommentare melden, dann erkläre ich ihm genau, was es ist. Aber es ist eigentlich nicht meine Aufgabe, die Leute in eine Scheiße zu treten. Aber was ich cool finde, ist die grundlegende Optik von dem Auto. Wir haben geschafft, auch die Sensoren mit umzubauen. Wir haben dann hier vorne ein voll funktionsfähiges Lüftersystem. Und im Grunde genommen sind wir jetzt dabei, das soweit vorzustellen und das zu finishen, das ganze Auto mal sauber zu machen und so weiter und so fort. Und noch finale Arbeit dran zu machen, damit das eine Übergabe stattfinden kann. Und René ist schon so ein bisschen was ich auch vollkommen verstehen kann, weil er hat sich extra für dieses Auto entschieden, hat da jetzt ein paar Sachen mitgemacht. Ich habe das Auto selber gefahren, das fährt wie Teufel, das ist richtig gut, aus meiner Sicht. Und jetzt wollen wir mal ihm das noch den Wunsch erbringen. Und wir werden auch, also wir haben das komplett dokumentiert und diese ganze, sag mal, vom Zerlegen, dann also was man gefunden, also was man zerlegt hat, welche Bauteile man ausrangiert hat, welche Bauteile hat man bekommen, welche Bauteile hat man angebaut. Wir sind zum Beispiel auch hingegangen, haben diese Kappen runtergenommen, haben die auch hochglanzlackiert, weil die auch die einzigen Bauteile sind in Chrom. Ich weiß nicht, was die Scheiße soll. Das hier sitzt noch nicht ganz final, das hier. Seht ihr das? Ja, das muss noch ein bisschen angepasst werden. Hier ist es schöner. Hier will es noch nicht so hundertprozentig rein. Da müssen wir mal gucken, was da los ist. Und wir gegebenenfalls noch ein bisschen nacharbeiten müssen, weil das so ein bisschen, sag mal, der Schacht ist, oder der Aufstand ist nicht so genau. Und das werden wir nochmal nachholen. Im Grunde genommen freue ich mich, dass das geklappt hat. Ich meine, wir sind zwar reichlich spät, aber ist nicht so schlimm, weil ich fand auch die Idee, ehrlich gesagt, auch cooler als das, was wir am Anfang gemacht haben. Und wir wollen den Beweis erlegen oder den Beweis erbringen, nicht erlegen, sondern erbringen, dass wir halt auch zu unserer Wort stehen. Das heißt also, wenn einer eine Idee hat und die Gewinnspiele sind ja dafür da, um was zu gewinnen und nicht nur rein zu propagieren. Und haben wir gesagt, so, ganz ehrlich, Digi, komm, lass uns das machen. Also lass uns das nicht das Fahrwerkthema anpacken, sondern lass uns das so rummachen und wir helfen dir dabei, das Auto noch ein bisschen zu individualisieren, wie du Bock hast. Und damit haben wir es eigentlich auch ganz gut geschafft. Heute ist Freitag und heute ist so ein bisschen Abgabedatum. Was ihr im Hintergrund sehen könnt, oder ich mache das mal andersrum. Das hier, das ist das Auto, was wir heute abgeben. Das ist der glückliche, überglückliche, hoffe ich,
Besitzer von den Glücksspiel beziehungsweise von den Rätsel, was wir zu Weihnachten gemacht haben. Und der hat das gelöst und wir geben heute sein Auto ab. Dazu, der ist noch nicht da. Das heißt also, ich warte mal, bis er kommt und ich werde mal so ein bisschen mal aufnehmen und mal schauen, so den ein bisschen stalken, um zu gucken, wie sieht er das denn so? Weil er hat das Auto schon lange nicht mehr gesehen. Wir haben lange hier rumgefummelt und rumgemacht. Und jetzt geht's los. Da kommt der René. Guck mal, da kommt der René. Ich verstecke mich mal so ein bisschen. Guck mal, da ist er. Also man kann so sagen, dass er glücklich ist, ne? Guck mal, wie der guckt. Guck mal. Ich glaube, der ist ein bisschen horny. Ich gehe mit da draußen und guck mal, was los ist. Guck mal, der René ist da. René, was hast du gerade gesagt? Was sieht der? Das Ding sieht rattenscharf aus. Und das gucken wir uns mal an. Da ist er. René, was sagst du? Also nochmal in Erklärung, wie ist das nochmal entstanden, das ganze Thema? Ich habe auch ein Gewinnspiel mitgemacht. Du hast der glückliche Gewinner? Ja. Wie geil. Okay. Also, ich habe ihm gesagt, dass er mitmacht, also dass wir ein Gewinnspiel machen. Der hat mitgemacht und hat mich irgendwann mal angerufen und hat gesagt so, ey Barney, ich komme nicht ganz genau auf die Lösung, aber ich vermute, ich habe es gefunden. Das war eine ganz schöne Kopfschmerzaufgabe. Dann haben wir gesagt so, okay, was hast du für eine Lösung? Und in dem Zuge haben wir gesagt, wir machen mal einen kleinen Schlachtplan und haben Folgendes gemacht. Wir haben dann die Stoßstange umgebaut, wir haben frische Reifen drauf gemacht, wir haben den platt gemacht. Wir haben ein paar Federn reingeschmissen von Techart. Das Auto hat dann noch durch den Umbau noch hier und da mal so ein paar Kleinigkeiten, weil wir das eigentlich geil umbauen wollten und nicht so fertig werden, so nach dem Motto, sondern so einfach hübsch aussehen. Und das haben wir jetzt alles eingetragen. Ich war heute bereit, René das zu übergeben. Finde ich super. Naja, wenn ihr denkt, was wir jetzt gerade machen, könnt ihr doch selber denken, oder? Wir gehen jetzt mal eine Runde fahren. Auf geht's. So, da brummt der Bär schon. Und jetzt wollen wir mal testen, was er so macht, wenn man durch die Gegend fährt mit einem Techart-Federn. Und René, kannst kaum abwarten, komm, fahr. Guck mal, und da zack geht er quer und zack. Ja, also die Michelin-Pilot-Sport müssen mal eingefahren werden. Noch ein bisschen habe ich das Gefühl. Wahnsinn. Geil, oder? Boah, ich freue mich total, ohne Scheiß. Guck mal, und René, wie lange hast du den vermisst jetzt? Boah. War schon ein bisschen was, ne? Ja. 8 Wochen? 10 Wochen? Ja, ich glaube 8 Wochen müsste das sein. Ja, ne? Und wir haben dann, warum hat das so lange gedauert? Weil also dieser Umbau-Kit hatte das Thema, dass man du kriegst Bauteile, die musst du anpassen. Dann dann montierst du es einmal vor, findest aber raus, dass es halt vorne dann nicht so gut klappt. In der Zwischenzeit haben wir dann die Reifen umgezogen, Spurplatten drauf gemacht, Federn eingebaut. Und dann haben wir dann noch rausgefunden, festgestellt, dass die originalen Klimaanlage, Leitungen unten mit der Stoßstange kollidieren und die können das nicht so zusammenbauen, weil wir hätten gerne tatsächlich die originale Optik von dem GT4. Und dann haben wir gesagt, so, okay, Klimaanlage evakuieren, alle Leitungen runter. Dann haben wir neue Leitungen bestellt vom GT4, die andersrum laufen und das dann ermöglichen, die Stoßstange so zu montieren, wie es soll. Kurzer Soundcheck. Danke. Danach haben wir das in mehreren Turnussen probiert. Was ist da los?
Und nachdem diese ganze Anpassorgie fertig war, mit Porsche-Teilen, mit Klimaleitung und alles, was unten drunter nicht gepasst hat und Anpassung von diesen Stoßstangenteilen, waren wir dann final fertig, sodass es uns gefällt und vor allen Dingen dem Auto auch würdig ist. Was ich cool dabei finde, ist, dass René uns das machen lassen hat. Er hat volles Vertrauen zu uns. Ist nicht selbstverständlich, dafür würden wir uns bedanken. Wenn ihr wissen wollt, was das für eine Käsestoßstange drauf sitzt, die wir so gut hingekriegt haben, meldet euch. Wenn ihr Fragen zum Umbau habt, meldet ihr euch auch. Wenn ihr Kommentare habt und fragt, warum dieses Auto immer die ganze Zeit hinten so ein Klapperkasten drin ist, meldet euch auch gerne. Wir gehen mal jetzt eine Runde Auto fahren und haben Spaß dabei, weil es nicht so heiß ist. Bis demnächst mit Smiley René. Ciao Leute.